Aller Ruhm, sei Lord Hari, der höchsten Persönlichkeit Gottes. Er wurde mit juwelenen Ohren und einer Girlande aus frischen Waldblumen geschmückt. Seine Füße sind von einem Lotus gezeichnet. Das Gesicht des Herrn bestrahlt in seiner ganzen Herrlichkeit und gleicht dem Stützpunkt der Sonne. Er ist der Beseitiger des Elends für seine Gewalten und der letztendliche Ruheort für den Geist der Schar schwangleicher Heiliger und Weisen. Aller Ruhm sei dir, Ruhm. Garuda sitzt, bist du die Quelle aller Halbgötter. Alle Ehre sei dir, Hari. O Herr, deine klaren Augen erscheinen wie Lotusblütenblätter. Du bist es, der die Verhaftung an die materielle Welt zerstören kann. Du bist der letztliche Erhalter aller drei Welten. Alle Ehre sei dir, O Hari. Das Juwel der Söhne Janakas warst du siegreich über alle Dämonen. Du warst es, der den größten Dämonen, nämlich den zehnköpfigen Ravana, erschlugst. Aller Ruhm sei dir, O Hari. O höchste Persönlichkeit Gottes, du hieltest den Govardhan-Berg auf deiner Fingerspitze hoch. Deine Hauttönung gleicht der einer frischen Monsunwolke. Und die Radharani ist der Chakora-Vogel, der sich davon ernährt, die Strahlen deines mondgleichen Antlitzes zu trinken. Alle Ehre sei dir, O Hari. Segnung überall hin verbreitet, voller Liebe.